Influyoma bire. Ja, du hässlicher Tintenfisch. Mein Gott, verpiss dich doch jetzt mal von mir. Na, ich hab, nimm doch den Scheiß. Mistvieh. Ich habe eine Nachricht. Komm jederzeit vorbei. So. Nee, das is nur die normale. Oder? Oh. Sag mal. Oh, das is was. Da bin ich dabei. Ach, komm. Spielt United gegen City. Von mir, du Mist. Hauen wir rein! Quest eröffnet. Auf Befehl der Gilde. Ich gehe schon mal vor. Scheiße. Wir sehen uns im Lager. Hauen wir rein! Scheiße. So nix. Geht nicht. Boah. Ich verstehe das Schweinel. Ja, was willst denn du von mir, du Scheißer, du Blöder? Ich mach nie mit. Die Knöchlis nemme mer mit, gell? Willkommen im Team. Ist da dagegen einer, oder was? Ja, Tatsache, da ist einer. Oh shit. Sauber. Nein. Starke Leute hier dabei. Ja, der. Oh nein. Klappt nicht. Danke. Da ist vorne irgendwas. Ach komm. Ab. Ja? Stark. aber Wie schaut's aus? Wen hast du das machen müssen? Xu Wu. Oder wie das Viech hieß. Und die Qualle? Ja, dieser Qualle, Tintenfisch. Tintenfisch, ich sag mal Qualle, Gott sei Dank. Nachschauen. Und jetzt geht's Story weiter. Jetzt muss ich tiefer in dieses Ja, warte mal, warte mal, warte mal. Scheißzeug da Viveria, ja. Dringen. Ja, ich bin grad noch bei der Schmiedin, weil ich hab hier wieder Sachen gekriegt. Ja, ja, ja. Aber ich muss erst mal abwägen, nehme ich hier irgendwas oder nehme ich nichts? Oder wie schaut's da aus? Nimm mal an. Was? Ja, dann eine Verbindungsgruppe geschickt. Falls was los ist, komm ich. Ja, Andreas? Mein kleiner Mann. Sehr schön. So, wo war ich jetzt stehen geblieben? Wir haben Vorratsobjekte bekommen. Vergeude sie nicht. Was ruckelt denn das jetzt so, ey? Liegt doch jetzt nicht an mir, oder? Weil ich der Verbindungsgruppe beigetreten bin. War davor schon. Geht's wieder. Hier drüben! Scheiße. Ach so, den anderen haben sie schon. Okay. Ja, nachher können wir weitermachen. Was ist los? Gut. Andreas trinkt und tanzt. Geil. Bombe platziert. Bombe bereit. Dankeschön. Schon im nächsten? Nee, nee, bin hier grad noch am wieder auffüllen von den ganzen Sachen, was ich verbraucht hab. Guck grad noch so, was ich hier noch so machen kann. Herstellen. Herstellen. Tränke. Hab ich irgendwas? Reiniger. Was fehlt? Da ist nicht genug Material. Feuerkraut. Totenmenge anpassen. Hier noch ein Tee, wenn du dann zufällig einen machst. Was hat denn das eigentlich mit diesen Dekorationen auf sich? Die kannst du auf deine Schwerter bauen und auf deine Rüstung. Weil das kann ich nur verkaufen, das Zeug. Nee, nee, nee. Bloß die verkaufen dann. Wir haben Vorratsobjekte bekommen. Dekoration ansehen und verkaufen. Mehr kann ich nicht machen. Nein, das musst du in deinem Lager machen. Also in einem Basislager. In dein Zelt. Ich sitze ja im Zelt. Ja. Und dann gehst du auf deine Ausrüstung und ich glaub, Steuerkreuz rechts dann auf deinem Ausrüstungsteil. Da kannst du deine ganzen Sachen noch verstärken. Je nachdem, wo es halt geht. Kannst aufs Schwert noch einen Haufen draufpacken. Da sollst du halt immer das draufpacken, auf das das Schwert auch. Ja, super, Andreas. Super machst du das. Oder glauben wir mal. Steht so bald am Boden, Mann. Alter. Schade, klappt nicht. Hoi. Ui. Hoi. Geht nicht. Scheiße. Scheiße, scheiße, gut. Nein, nein, nein. Das war eine Verarsche. Er hat so getan, als ob er abhaut, dreht sich um und knüppelt wieder rein. Krass. Okay. Hat sie jetzt Kaffee und Kuchen gesucht bekommen? Ich glaube, und Kuchen, ja. Und für mich. Ist jetzt aus, oder? Nee. So, bin gleich wieder da. Ich glaub, scheiße noch. Knüppeldick hat se jetzt gekriegt, Alter, krass. Geil, ey. Der is schon Totenkopf dort. Grad erst hingekommen. Was das Monster zurückgelassen hat. Ja, da muss ich ein bisschen Honig farmen gehen müssen, ey. Na, wie wär's? Ich hab ja. Alle im Dorf haben ihre Hilfe angeboten. Bis bald. Ja. Jetzt Essen. Komm jederzeit vorbei. Essen, haben wir gesagt. Musst du da schauen, du kriegst ja da von die Dekorationen, geht ja von 1 bis 3 die Level, gell, hast gesehen? Die Steine. Steht ab und zu Level 3, Level 2, Level 1 dort. Da musst du halt schauen, was für dich am besten passt. So. Sprich mit Nathan. Scheißkind. Ich bin drauf. Scheiße, dann kann ich mit reinknüppeln. Oh, ich glaube. Sag mal. Ui, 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 ui. Das heißt, du kannst da noch stehen bleiben. Danke. Boah. Und Gott sei Dank gelingt. Nächste Woche sind noch, eine Woche ist noch Schule und dann sind Ferien. Also dann ist auch genau, dann gehen die Ferien los und dann ist am Wochenende wieder. Boah. Mike. Nein, oh nein. Ach komm. Schon mal passiert. Im Sack drauf gehe. Nein. Yes. Irgendwie ist das jetzt neue Mode gekommen, dass man die Monster hier fangt, anstatt killt. Ja, die drei Monster haben wir und dreimal haben sie gefangen. Wie heißt er? Arkveld. Genau, das ist der Böseste. Oh. Meine Heiltränke gehen zunichte. Jo, ich weiß. Ich komme. Mach immer das Notsignal, gell? Ja, wo ist denn die Notsituation? Oh, da muss ewig laufen zu ihr. Wo ist denn die? Wo ist denn die Notsituation? So, wieder weg. Wenn du da wärst, wir können einen Kaffee trinken oder machst einen Tee oder irgendwas, ich kann auch mit dir spazieren gehen. Nein, du musst unbedingt heim, weil es ist gut zu erreichen, weil ich soll jetzt nachschauen wegen Haare schneiden. Oh, jetzt ist es abgestürzt. Jetzt, was leer macht, so ist gut, ja. Euro gekriegt, hätte ich jetzt brauchen können. Dann sagt sie: „Ach, ich war jetzt gerade im Garten spazieren und jetzt mal, bis sie, der andere ist gerade da.“ Dann sag ich: „Ja, dann so.“ Und vor 2 Wochen war ich, da wollte ich hoch, also da war halt auch ein Auto drauf gestanden. Und weil die immer sagt, ich hab keine Zeit für sie, dann sag ich: „Ja, warum Sie da immer einen Vorwurf machen?“ Das stimmt ja auch gar nicht. Das ist kein Vorwurf, das ist eine reine Feststellung. Jetzt hab ich's. Nee. Vor allem, wenn ich sie dann immer frage: „Ja, hast du am Sonntag Zeit?“ Und dann irgendwann am Nachmittag die eine Stunde. Oh. So, ich schau, dass ich schnell komme. Mama, bist du vom Schulputz? Ich hab da auch schon, boah, ich hab schon eine Kerbe reingemacht. Entschuldigung, tut mir leid. Hab ich nicht gewusst. Er grinst. Ich hoff, dass wir in einer Gruppe sind. Haben wir letzte Woche gehabt, gell? Ja. Hab ich letztens so gelesen. Nein, wir sind nicht in einer Gruppe. Wenn, dann muss ich mich schnell einladen. Bei uns ist das Kind nicht der Opa. Gell? Es gibt Neuigkeiten. Das muss ich schon machen. Ich schau jetzt mal schon nach, ob das jetzt hilft. Und das ist keine gute Idee. Was kriegt? Halleluja. Ja. Nicht an der Tischdecke ziehen. Ja. Ja. Aber dich nicht dabei, oder machen die mir den Rest essen? Der Papa hat heute Nacht eine Pizza mitgebracht, der kann jetzt heute keine mehr. Keine Pizza mehr. Gut. Etwa. Ja. Eine Pizza. Eins, zwei, bitte. Bitte. Boah. Ja. Das ist Knapp 300 Meter. Bist du die Laura begegnet, die Schwarzlaura mit Nylonhängen? Ach so, das Bist du draufgegangen? Ich lebe noch. Hast noch keine Ohnmacht gehabt? Nee. Gut. Gibt's halt dann auch böse, oder? Ja, Mann, machst du schon wieder. Willst du auch drauf? Bereit, wenn du's bist. Verarschen? Haut daneben. Ey. Das ist die rote Scheiße wieder. Oh, was ist denn jetzt los? Sein Schwanz. Boah. Ich komm gar nicht zu meinen Attacken. Ja, bei dem was, ja, dann muss aufpassen, was bei dem. Ach komm, ey, ich bin rausgegangen. Ja, das bin ich wieder tot. Der ist immer so schnell, da kannst du immer ausweichen. Sehr schön. Oh, ich bin doch gerollt hier. Rechten Flügel vorn. Mein Gott. Obacht. Oh. Jetzt hab ich ihn. Mei. Darf ich mit drauf? Mittlerweile schleifen, ja, weißt du? Ey, da kannst du hinspringen, wo du willst. Oh nein. Ah, jetzt bin ich hier. Kannst du jetzt machen, kannst du jetzt machen. Das ist gut. So, jetzt muss ich erst mal Tränke auffüllen. Das dauert aber dann, ja. Nein! Also. Ey, jetzt wissen wir doch, was noch passiert. Sauber. Wie hab ich das jetzt gemacht? Was? Standhauen? Dass ich da drauf gehockt bin. Du musst von deinem Viech, musst auf ihn zuspringen und zuhauen. Und dann kann es sein, dass du dich draufhocken kannst. Und dann halt L2 und drückst R1. So verwundest du ihn am besten immer. Obacht. Ja. Hab ich. Sauber. Vor dem Kopf hat er gehabt. Im linken Flügel. Mistvieh. Gibt's hier sonst noch Interessantes? Naja, nicht viel. Leuchtmoos. So, bin jetzt mal kurz out of order, gell? Klar. Jo, alles klar, bis gleich. Jetzt. Brauchst Hilfe? Grad noch nicht. Bin grad wieder im Lager hier. Was hab ich denn hier alles? Okay. Wo bist du denn jetzt hin? Hä? Die da unten umeinander laufen, die blöde Kuh. Wo is sie hin? Ich hab keine Ahnung, wo sie hin is. Egal. Was bei ihr? Muss unbedingt mal nächste Woche die Klasse, die neue anschauen bei, oder ich besser gesagt, bei Path of Exile. Müssen wir wieder weiterspielen. Kleine dreht grad richtig auf. Hat Spaß. Das ist doch super. Es sind Vorräte gekommen. Sieh nach, ob du was brauchst. Schön wieder aus dem Flammbecken rauskommen, Mann. Alter. Oh, shit. Oh, Scheiße. Ja, nach dem Ark-Welt müssen es dann echt die gehärteten Monster kommen. Was sagen sie denn grad? Was musst du machen? Da bestimmt ist eine Zwischensequenz, eine längere, gell? Ja, ja, ich bin jetzt nur grad noch im Lager. Muss jetzt gleich mit dem Kind da los, dieses Drachendings da abschalten, oder was? Ah, ja. Was kriegt denn die Katze? Was hat denn da alles Neues? Den müsst jetzt wieder den besten schlagen, Alter. Ja, der hat auf jeden Fall schon einen Kampf gehabt, ne? Alter. Oida, geh mir der auf den Sack, ey, ohne Schmarrn. Der hat's mir richtig böse gekriegt jetzt, ey. Wunderbar. Yes. Noch einiges rausgeholt. Machst du grad was? Nee, noch bin ich nicht unterwegs. Ich hab jetzt hier grad noch meine Rüstung geschaut und das ganze Zeug, weißt? Hab ich ein bisschen was Neues bekommen. Ach so, ich hätte den Shop wieder bei, Idiot. Ah, jetzt muss ich ein bisschen was herstellen. Ja. Was für ein Schuh? Was denn für ein Schuh? Ziehst du den an? Ziehst du den Schuh an? Dann bin ich doch viel zu groß für dich. Warum der Schuh nicht? Wo ist die Mimi? Wo ist die Mimi? Hm? So. Also, pfiat eich, schönen Abend noch. Eich aa. Pfiat eich. Sag mal pfiat di. Sag mal pfiat di, Andreas. Okay, wenn du noch nichts angemeldet hast, dann schau jetzt nochmal. Aber es halt, ja, wird halt Zeit, dass du jetzt echt mal kommst, gell? Dann können wir nämlich hier die Arena-Quests auch machen. Können wir zu zweit gegeneinander antreten. Mit, das, was du mit Flori die ganze Zeit machst, oder was? Nee, haben wir gar nicht gemacht. Wir wollten eigentlich sein Ding machen. Den Endboss da, aber irgendwie hat das nicht ganz funktioniert. Okay. Ich hab den, glaub ich, das erste Mal geschafft, komischerweise. Ich weiß nicht warum. Und ohne Spieler, also ich hab nur die NPCs dabei gehabt. War halt ein bissel vorsichtiger, schätze ich mal. Bei dem musst du aufpassen. Wie bei dem Arkveld. Der Arkveld wird noch böser. Jetzt kommt da noch einer, der Gore Magala, dann kommt der Jin Dahaad bei dir noch und der Arkveld, der Gehärtete. Und die sind richtig böse. Eröffnet. Auf Befehl der Gilde. Wir haben Vorratsobjekte bekommen. Vergeude sie nicht. Ach, so ein Kaas, Alter. Ja, beim letzten Schlag, du. Ja, das sind ja alle spaßig. Außerdem, den Wetzstein kann ich bei mir gar nicht benutzen. Den was? Den Wetzstein. Waffenschärfe. Ich hab keinen Nahkampf, ich hab keine Klingen. Ja, stimmt. Ich brauch das nicht. Ich brauch das nicht machen. So. Oh, das war's schon. So, dann werd ich jetzt erstmal Stream beenden. Merci fürs Zuschauen. Und hören tun wir uns morgen wieder wahrscheinlich. Merci euch. Bis dann.